Die Lotte schimpft. Das ist der Rabbi. Und der Sascha. Unsere Stupsi. Mit der Lotte. Und dem Paco. Der Rufio mit unserer Sapsi. Emmatilda. Wieder die Emmi. Emmi mit der Emma. Da haben wir Malina. Der Rucki. Und der Bilbo. Der Rufio mit der Schmerzen duКА. Candy! Untertitelung des ZDF, 2020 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 Toffee, ab. Hallo, Emmi. Feine Maus. Die weiß nicht, dass sie Emmi heißt, aber sie weiß, dass sie ein feines Mäuschen ist. Ja, weil ich soll nicht mit den Welpen reden werden, Filmen, aber sie würde alle an den Füßen. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Ginger ist heute auch sehr flott. Vielen Dank. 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 Vielen Dank.